Wa zis ten dula schu? Wa zhot ten zi? Wa mis zi nos? Hat sie sich bepisst? Na. Was hat die? Die schwitzt, oder was? Schön. Gottes Willen. Sweet. Das is normal, dass sie so tropft, ja? Oh Gott, bleib da näher. Ja, Jenny, hast du was zum Tun? Nicht, gell? Aufbrezeln. Ein Telefon. Ich hab keine Zeit. Der ist beim Kung-Fu-Lernen. Und sie tropft, da is sie voll. Kampfkünstler, also. Er hat schon. Die Grundlagen hat er schon begriffen. Aber schnell gegangen. Level 2, ja, sag einmal. Spinnst du? Schau dir mal das an, wie die steigt. Bin ich blöd? Den kann man richtig zuschauen, schön, wie die steigt. Scheiße, Level 3. Wenn der so weitermacht. Wenn der so weitermacht, dann ist er in 5 Minuten Großmeister. Vitamin B. Kenn ich nicht. Es gibt Starpunkte. Mag ich nicht. Hat er selber gemacht. Keine Lust drauf. Ich kenn den Typ nicht. Jenny, geh außi. Mach ein Feuer. Und ich glaub, ich muss mir mal wieder ein Ding zulegen, gell, einen Grill. Athletik Level 6. Ach so, das auch noch. Kampfkunst Level 4. Ja, das spinnt doch, oder? Und da kann man sogar noch zwei Statuen hinstellen, ja? Zwei größere, links und rechts. War da was? Etwas rösten. Weintrauben, ja genau. Geröstete Weintrauben. Schmecken immer am besten. Hector, sie beschäftigt. Was tut die Carla? Sie tragt den Karl sein Müll aus. 221 verdient. Okay. Und eine Beförderung zum Regionalspieler. Geil. Wird eh Zeit, gell? Kampfkunst Level 5. Ja, der Mikey is befördert worden. Und er muss jetzt nur noch 4 Tage in der Woche arbeiten. Das is ein Leben. Oh Gott, hat sie eilig. Und der Huberto schreit. Oh Gott. Was fehlt ihm? Hunger hat er und er braucht Sozial. Bin schon da. Ja, wächst der eigentlich einmal, oder wie? Wann wird der größer? In 4 Tagen. Und das ist wann? In 4 Tagen, das heißt am Mittwoch. Am Mittwoch steigt dann die Geburtstagsparty für den Hubertus. Und dann wird er zum Kleinkind. Level 6. Schau dir mal an, wie der schon drauf ist. Kampfkünstler. Er wird zum Van Damme. Ja, das hängt immer zwischendrin, gell? Weiß net. Meine Framerate, die geht auf und runter. Jetzt is wieder bei 60, gell? Und wenn ich e bissel rumzoom oder so, fallt's gleich wieder runter auf 30. Warum auch immer. Ich hab nebenher noch net mal was laufen. Ja, pass auf, Carla, du kannst eigentlich ins Bett gehen, weil das is nix. Unermüdliches Training. Neue Gürtel hat er sich verdient. Was hat der? Einen blauen Gürtel, kann das sein? Und er geht noch schnell duschen und dann kann der jetzt mal ans Telefon gehen. Oh Gott, schon wieder eins. Drei durch. Mikey, geh ohne. Reich und schön. Trainiere 4 Stunden. Mach ich. Was möchte Helen Valentine? Eine Verabredung, das kannst du vergessen. Ich bin verheiratet. Der Jenny. Schau dir immer. Jetzt macht er Kung Fu schon im Badezimmer. Wahrscheinlich wird er als nächstes die Kloschüssel zerdreschen. Ja, Karl, du wolltest duschen gehen. Die Dusche ist aber da drin. Jetzt halt. Und der Mikey? Oh, Nibib. Wie schaut denn der eigentlich aus? Aurora. Ja, wir müssen da duschen. Geht nicht. Er kann noch mal rumschmusen. Geht genauso. Dabei ist er auch noch fertig. Gut, nix schmusen. Oh, Weeba. Sula. Ja, sag mal, Karl, musst du zweimal duschen, ha? Geh mal raus da. Die gehört für das Bad nicht allein. Ja, dusch gleich zweimal. Jetzt aber. Mikey darf duschen. Und dann kriegt er noch einen Snack. Und dann geht er ins Bett. Eiscreme. Zur Belohnung. Was kann ich noch machen? Outfit planen. Was, Uniform anziehen? Verbrechensbekämpfer. Kindertrainer. Ach so. Geil. Wie schaut denn das aus? Verbrechensbekämpfer. Mal ausprobieren. Und dann schlafen. Und da muss ich noch weiterbauen, gell? Bin ich noch nicht fertig. Großbaustelle. Aber wenn möglich, wenn keiner schlaft von uns. Sonst sind alle wach. Pass auf, die Jenny. Die Carla, mein ich. Die Carla, wenn's aufsteht, dut kochen. Er braucht wahrscheinlich Plasmasaft. 4 Stunden, das misst der Mikey ebenfalls da. Ja gut, er muss sowieso trainieren. Er muss nämlich einen Punkt aufsteigen, um irgendwann wieder befördert zu werden. Ja, Kumpel, geh ins Bett. Und Kohle, gell, sind wir fleißig dabei. Über 90.000. Das heißt, bald gibt er ein neues Haus. Muss ich noch ein bissel sparen. damit ma ko Bruchbude kriegen. Ach so schön sei oidi Kluft als Verbrechenbekämpfer. Das kannt ma irgendwann mal wieder mache, oder? Wieder als Detektiv. Alle schlafen, das heißt, spulen. Oh, ich seh's schon. Der Huberto schreit. Das heißt, die Jungs sind gleich wach. Oh Gott, der schreit. Ich dreh durch. Hunger hat er. Der Hubertus braucht eine Flasche. Jenny sterft. Und ein paar Kuscheleinheiten. Das ist schlecht. Oh, Akada. Mikey braucht sich schimpfen. Du bist dran schuld. Du hast ihn in die Welt gesetzt. Oh, Nubu. Gurgipsy on Nubu. Oh, da da. Da da. Mwah. Wer ist da gekommen? Oh. Die Katzen, ha? Die gehen aus, wie sie wollen. Da fragt keiner. Okay, wieder Ruhe. Jetzt ist 5 Uhr. Das heißt, es steht jetzt gleich die Carla auf. Um 7. Vampir treffen. Der liegt genau neben dir. Was macht die Gretel? Oh Gott, der schreit schon wieder. Warum jetzt? Gottes Willen. Wahrscheinlich Windel voll, ha? Jawohl. Plärr nicht lang, geh weg. Nurka Rita! Oh, Taxi Woba. Er steht wahrscheinlich gleich wieder auf, oder? Kann das sein? Baby Lalu. Was schreit jetzt wieder? Dreh durch. Oh Gott, er schlaft auch nicht. Die Katz schreit, alle schreien. Ich dreh durch. Da plärrt die Gretel. Kinder schreien, Katzen schreien und der Karl schreit. Hier und da mal. Der darf sich um die Katz kümmern. Nicht das. Damit er beschäftigt ist. Die Gretel kommt und träumt von Fledermäus. Was? Möcht an Willi en Schmatzer geben. Spinnt der? Diese Bazillenschleuder. Was tut sie? Zart. Jetzt hätt ich schon gemeint, sie frisst aus der Pfann raus. Oh. Plasmasaft. Durstig, ja, glei. Erfinderfähigkeit perfektionieren. Wie weit is denn der? Level 9, hoi, schön. Der hat's bald. Geil. Ein neues Rezept kaufen, brauchst du net. Was hat denn der Punkte? Scheiße, schön. 20.000. Moment einmal. Was kann ma da kaufen für 20.000? Kunsthandwerker. Für bessere Erfindungen, schön. Geil. Das mach ich. Er is doch Erfinder.